everyone! Hi Kuya! Today is the first morning here in Nuremberg. Pupunta kami sa Altstadt before going to Ube Fiesta. Kasi hanggang gabi yung Ube Fiesta. So may time pa kami para mag-stroll ng konti sa city. Daddy, anong sasakyan natin? Yung city bus tour or yung train? Kung anong mauna. Kung anong available do sa Altstadt. Ayan. So ito nga, yung hotel in the middle of the forest. I'll show you hotel. As you can see, yan, ng mga puno-puno. Kahit sa Kalumingan, puro puno. Kasi nga nasa forest. Palabas na kami. In 100 meters, turn right to Thirdy&Alli. Turn right onto Thirdy&Alli. Hi Kuya. Kuya, hello. Die längste freischwebende an Ketten hängende Felsbrücke Deutschlands und galt damals als technisches Meisterwerk. Die kleine Holzbrücke auf der linken Seite ist der Henkersteg mit dem Henkerturm. Der Turm und das links anschließende Brückenbauwerk war vom Mittelalter bis zum 19. Jahrhundert die Dienstwohnung des Städten und verhinderte nach dem Tod den Einzug ins Paradies. Aus diesem Grund mussten die Scharfrichter außerhalb der Stadt oder bestenfalls in der Stadtmauer leben. Der Henkerturm ist das Here we are here. Ja, also heute Nürnberg und fahren also mit dem Geht's dir wieder gut? Abgegeben. Ja.
Hi. Hi, Ali. Lebte hier bis zu seinem Tod im Jahre 1528. Hier entstanden auch seine wichtigsten Werke. Heute belagert das Haus ein Museum, das Einblick in das Leben und Schaffen des Künstlers gibt. Sie dürfen ihren Wunsch allerdings nicht Kain basa. Da. Na.